Diesen Sommer gibt's den großen Sommerspaß auf Disney Junior. Ja! Freut euch auf viele lustige Abenteuer mit euren Freunden. Ich freu mich schon. Na dann los! Kommt mit und hüpft durch den Garten. Ja, ich hab's geschafft. Macht mit beim Verstecken. Ich komme! Und entdeckt viele bunte Schmetterlinge. Oh, sie sind wunderschön. Wir haben so viel Spaß. Ja! Der große Disney Junior Sommerspaß. Samstag ab 9 Uhr und ab 15.30 Uhr. Viel Spaß!